Willkommen zurück zu GTA Online und zwar mit der Wohnbang-Romantik und natürlich sind wir da alle dabei am Start mit dem Sarraza. Guten Tag, guten Tag. Ich habe einen Tick für Romanz. Romanz? Den Benni? Hallöchen. Und, bin ich vergessen? Weißte Peter, nee. Den Benni, den Tobi, den Debitor, den Heideltraut. Ja, die ganze Gruß wieder am Start. Ihr prangt bei GTA Online, ihr Bitches, wir Wohnbang-Romantik. Es geht wieder ab, Grenzen oder Wüste. Und heute eine Musical-Version, ja? Ja, genau, die Musical-Version. Wir können ja mal eine Folge machen, in der immer jemand zwei Wörter oder drei Wörter singt und dann muss eine andere auch wieder drei Wörter singen. Immer, wer verliert, der muss singen. Das kriegen wir nicht hin. Ja, aber so, dass die Folge komplett gesungen ist. Zum Beispiel Tobi's Lied, Is My Heart Will Go On. Das kann er ja ganz gut, wie wir wissen alle. Der kleine Tobi, der kleine... Was aber auch lustig wäre... Das singende Deathmatch ist das jetzt heute. Singende Deathmatch. Was auch mal lustig wäre, wenn wir die Teamspeak-Reihenfolge hier abgehen und immer nur einer ein Wort sagen darf. Eine ganze Folge lang. Das wäre auch mal lustig für die in Zukunft. Tri, tra, trulala, der Weihnachtsmann ist wieder da. Tri, tra, trulala. So was reicht ja schon, ne? Und jetzt muss der Benni singen. Sing. Äh, äh... Das war nicht drauf vorbereitet. Neue Art von Freestyle. Dennis, du musst leider singen. Äh, alle meine Entchen schwimmen gern im Wasser und mir fällt der Text grad nicht ein. Weil ich grad so... Wir machen, wir machen, wenn uns andere töten, machen wir das nicht, oder? Nur wenn wir uns töten. Ja. Alle rein. Okay, aber der Benni muss jetzt trotzdem noch singen, Benni. Aus der Nummer kommst du nicht raus. Darf ich auch was erzählen? Warum krieg ich nicht die Waffe, verdammte? Was ist denn hier los? Kannst ja Beatboxen, Benni. Kannst du das? Ja, komm jetzt, Benni. Es wird ja nicht so schwer sein. Einfach durchziehen hier. Oh. Ja, sag mir was. Time to say goodbye. C'est N'Ire. Und du musst jetzt ne Minute länger singen. Ach, die B-Tor. Du musst sogar zwei immer singen. Say goodbye. Ich kann den Text nicht weiter. Aber scheißegal. Das war so schön, Benni. Hast du gut gemacht, Benni. Bin ich stolz drauf. Du hast da warst, war ein langer Song. Jetzt muss ich natürlich auch was singen, weil ich wurde gerade erschossen. Wer hat mich erschossen? Einer von euch? Ich verlass. Okay. Scooby-Doo-Bee-Doo, where are you? Und jetzt der Nebietor. Nebietor singen. Hast du nur noch ein Wort zu sagen? Lass es Liebe sein. Okay, ich muss auch noch was singen. Scheiße. Kika, Kikaninchen. Dibidibida. Ich verschreck mich jetzt. Ich will nicht mehr singen. Wenn ich gleich erschossen werde, habe ich ein Special. Okay, erlaubt den Saratza bitte. Da ist er ja. Da ist er ja. Pudi, Pudi. Oh nein. Pudi, Pudi. Ja, das kennen wir alle. Schön. Okay. Wie sieht es aus bei euch? Pudi ist dran. Ne, ich lebe doch noch. Hallo? Du hast noch nicht von euch gekillt. So, jetzt wurde ich durch. Who let the dogs out? Ach, Tobi. Ja, muss aber noch mehr. Wuff, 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 wuff. Ich konzentriere mich hier schon mehr auf den Gesang, als aufs Spiel mal wieder. Das ist eins meiner Probleme. Weil ihr so tolle, wunderschöne, ach liebe Freunde. Hi. Weil ich noch. Was könnte ich denn singen? Mein Gesangsding. Ich mag meine Haare super sehr. Was muss ich denn singen? Ah, das gibt es ja nicht. Elektro-Titte. Elektro-Titte. Du betrittst den Club. Du riechst heute so gut. Deine Haare sind. Punkt, Punkt, Punkt. Ah, Benny, come on. Wie ging das denn? Ding. Sing mal ein Stück. Ich will nicht so lange überlegen. Ich gehe mit dem Benny, du musst einsteigen. Komm, Benny. Fang an, ich gebe nach. Ja, Benny muss doppelt singen. Ja, jetzt hau mal rein. Gib ihm ein Lied vor. Benny muss beenden. Und der Toby muss auch mit singen. Ja, mit Trippin. Komm, stimme an. Und ihr müsst alle einsteigen, ihr drei. Ich bin gerade voll überfordert. Da habe ich gerade voll den Run-Me-Hand. Oh, ich sing auch mit. Okay, auf drei müsst ihr singen. Eins, drei. Da können wir ja hier so einen Kanon machen. Eins, zwei, drei. Heo, spann den Wagen an. Oder ich fange an. Heo, spann den Wagen an. Und der Wagen an. Oh Gott, Alter. Seht der Wind, bald regeln übers Land. Und die Leute umgaben. Bitte hört auf. Und die Leute umgaben. Groove den durch hier. Keiner hat mitgemacht. Ja, das ist so schlimm. Ich kannte den Text leider nicht. Ich kenne das Lied nicht mal. Nächste Song ist Bruder Jakob für den, der gekillt wird. Bruder Jakob, Bruder Jakob. Moment. Ich war Sonntag in der Kirche. Kann ich auch machen. Benny ist tot. Ja, du musst nicht wieder singen. Okay, ich muss noch was singen. Ähm, Tochter, Zion. Oh, freu-e-e-dich. Okay, Tobi, dein erstes Kinderlied, was du kennengelernt hast. Alter, auf den Tobi, komm. Oh, Eideltraub muss man mal singen. Nein, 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 nein. Boah, Karl-Leon hat mich gekillt. Hey, Arnold. Ne, wir gehen um das Lied. Ne, mir fällt gerade kein Lied ein. Warte. Paradise, Paradise. Oh, Alter. Okay. Aber ich glaube, wir haben alle wieder durch die Fiste, glaube ich. Oh. Ja, eigentlich schon. Ene, mene, miste. Ach, jetzt komm mal. Einer Mutterfinger hat nicht, sie fistet. Was? Was? Ach, Gott. Da lacht der Demi-Tor wieder, weißt du? Ja. Weil du testest. Wie der Eideltraub dir hängt. Das ist ja geil. Du musst auch wieder was singen, so wie ich das sehe, der Eideltraub. Du musst wieder was singen. Ne, Fistbone hat mich getötet. Fistbone? Fistbone. Das Wandern ist des Müllers los. Das Wandern ist des Müllers los. Das Wandern ist des Müllers los. Ich bin noch blass. Ich bin noch blass. Ich bin gerade, ob jemand anders konzentriert. Es mag kein guter Müller sein, dem niemals fiel das Wandern ein. Das war dumm. Jetzt der Benni. Ne, ich muss singen. Hallo. Boah, der Baumeister. Ich bin gar nicht gestorben. Können wir es schaffen. Ja, wir schaffen das. Calimero. Ach, ich bin ja gar nicht gestorben. Kann das eigentlich mit einem Curry, ey? Was für einen Curry? Spielst du gar nicht mit? Nee, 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 nee. Ich spiel gar nicht mehr. Ich bin nicht bei euch in die Sitzung gekommen, leider. Warum hast du nicht geschrien und gesagt, hey? Ach, quatsch. Nee, komm. Jetzt hätte ich ja singen müssen. Aber dafür musst du jetzt ein Lied kommen. Du musst jetzt wenigstens, wenn wir jetzt alles zu machen machen, kannst du dich nicht hier einfach so im Stich lassen. Was denn? Ich wünsche mir von dir Lady Gaga Pokerface. Ja, lass mal den Curry. Komm, jetzt hier. Pokerface, Pokerface. Okay. Nein, das geht auf jeden Fall. War lustig. Okay, wir machen das so. Immer wenn jemand uns abschießt, muss der Curry ein Lied singen. Ja, natürlich. Alter, das gibt es doch nicht. Was haben die für Waffen? Ich schaff da mal. Waffen stimmt gerne. Mann. Mann. Ich war gerade noch so gut. Jetzt war ich gerade stark ab. Ja, ich auch. Tobi, du darfst singen. Alter, das gibt es nicht. Sing, Tobi, sing. Kalimero mit Sanbrero. Kleines Küken aus Palermo, fertig. Okay. Hast du bestanden, ja? Die Sing-Session hier? Die Sing-Session? Ja. Schon geil? Ja, Mann. Benni, sing, du Bitch. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. We like to move it. Hey, du fiss mich weg. Oh, Gott. So, Mann, sing, du Bitch. I like to move it. Wir müssen doch singen. Ja, Benni, sing! Aber ich muss auch singen. Nee, mit dir und Benni müssen singen. Alle müssen singen. Okay, ähm. Schnie, schna, schnappi. Das kleine Krokodil. Schnie, schna, schnappi. Das kleine und jetzt ihr. Schnappi, schnappi. Schnappi, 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 schnapp. Schnie, schnappi, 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 schnappi. Ich glaube, das Mädel, was das Lied mal erfunden hat, ich glaube, sie hasst sich selber dafür inzwischen. Ja, die fällt schon was älter. Können dich mit durchaus vorstellen? Ähm, ups. Benni! Oh, ich bin auch erschossen, Mann. Der war unfair, der war unfair. Viel zu weit weg, Mann. Dachkeimbar. Hm, okay. Ich höre kein Lied mehr ein. Ich sag dir ein Lied, warte. Ich geb dir ein Lied vor. Äh, den A-Team-Song summen. Dü, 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 dü. Oh. Bäh. Das gibt's noch nicht. Nein! Rache, tü. Benni, sing, Benni, Benni, sing, Benni, Benni, sing, Benni, Benni, sing, Benni, Benni, weah, Benni, Benni. Okay, ich wünsche mir, vom Benni wünsche ich mir und vom Heideltraut, der darf direkt mitsingen. Ja, und ich sing auch mit, wir singen zusammen, I've been looking for freedom. Okay, eins, zwei, okay, eins, zwei, drei. I've been looking for freedom. I've been looking for freedom. Wer ist das denn wieder? I've been looking for freedom. Sehr nice. Sehr nice. Und Tobi singt. Das ist ein lustiger Wohnwagen, ja. Tobi, I'm a heart will go on. Komm. Nein. Das ist ein gesperrtes Lied. Ich glaube, immer, wenn bei Tobi jemand Titanic guckt oder sonstiges, was mit diesem Lied zu tun hat, rastet er aus. Ja, hyperventiliere ich. Demi, du hast das singen. Das ist Wahnsinn. Schickst du mich in die Hölle. Hölle, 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 Hölle. Jetzt sind wir ja schon mal auf dem Lippo angekommen. Ja, ja. Rolle Peti. Auf 3,6 Promille. Rolle Peter. Aber Peter, du. Nein. Der Corleone ist echt verdammt gut mit seinen Rollen. Der hat das drauf, ne? Ja. Der schlüpft gut in die Rolle. Der hat auch viele Filmrollen schon bekommen, genau. Der hat ja denselben Scheißwitz. Ich meine, wenn der Grund immer den Debitor lacht, der ist ja ganz leise. Aber ich bleib jetzt mal hier, damit ich nicht singen muss, ja? Ich beobachte, dass ihr, wenn ihr singt, ne? Ey, ihr müsst singen, Leute. Das ist doch in der Niederlagenserie. Ich war grad mal gut. Debitor? Ja, bitte? Ist nichts Persönliches. Aber ich finde, du solltest noch ein Liedchen trellern. Hast du dich abholen geschossen? Ja, los geht's, komm. Äh, warte, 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 war der noch? Äh, äh. Äh. Ne, ne, Dennis. Dennis ist nicht. Cry me a river. Oh. Cry me a river. Na, wenn du weiter singst, cry ich dir im Ripper, ja. Cry me, cry me. Alter, der mit seiner Rolle. Alter, bin auch getötet. Ey, von euch tötet mich keiner, aber die anderen erwischen mich die ganze Zeit. Mal erinnern, Walle. Ja, Pitchbone und so, die gehen voll ab. Oh, sing, sing, komm. Ähm, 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 ähm. Ja, zieh's los, wir sind in Rütteln. Mir fällt keins ein mehr. Ja, dann, dann mach mal hier, äh, äh, ja, ich wünsch mir was von Coldplay. Okay, äh. Und kannst du direkt nochmal singen. Paradise, Paradise. Musste länger machen. Nee, nee, zählt nur nicht. Walle, du rickst mich auf. Wer hat mich denn da gerade ausgeschaltet, war das einer von euch? Ey, in den Rücken, ja. Und kannst du direkt Paradise weiter singen? Lalalalalala. Das Lied hat doch gar nicht mehr Text. Lalalalalala. Alter, wie viel verträgt Corleone bitte. Keiner hat mehr Bock Aufkiffen, saufen, feiern So ist das hier im Vlog Das ist auch ein gutes Lied von Materia Der ist gut in der Materie Ja und jetzt wünsche ich mir von dir, oh Gott, dieser Pimmel Oh Gott, dieser Pimmel Du bist ja noch nicht gestorben Doch, jetzt ist er gestorben Oh Gott, du kannst mitsingen So, jetzt hier, Tobi, ich will es hören Ich kann das Lied nicht, ich kenne das nicht Oh Gott, dieser Pimmel, das wirst du ja schon singen können Oh Gott, dieser Pimmel Meiner ragt bis zum Himmel Genau, das musst du singen, Tobi Und meiner ist voll Schimmel Und Eichelkäse Mit so einem Gewimmel Oh Gott, dieser Pimmel Wie komm ich da bloß rein Oder drauf Vom nächsten, der von euch stirbt, möchte ich Blumenkohl am Pillemann hören, bitte Wie das, was ist das? Okay, Blumenkohl am Pillemann, das können wir auch mal im Destiny schauen Dass sich einer, der dann erschossen wird Der Killer, darf sich ein Wort für den anderen ausdenken Was der sagt Peter, ey Ich bin von am ablosen gerade Ich war voll Ja, ich hoffe, dein Pimmel in die Webcam zu haben Ja Könntet ihr hier auch spielen bei den Pimmel wieder ein? Das ist ja eh klar, das ist ja widerlich einfach nur Ich weiß es auch nicht, ey Peter ist so ein dreckiges Schwein geworden Los mit euch Los gelöst Los gelöst Von der Erde Guck mal, was da passiert Guck mal, wir waren auf der gleichen Tonhöhe Zwar super schief, aber egal War schön Einfach nur schön Ich hab dir gegen Corllivone geholfen, aber du musst trotzdem anglauben Makes me funny In the rich man's world Und jetzt nochmal No woman, no cry Das kann ich nicht Achso, dann sing ich das jetzt No woman, no cry Wir können ja mal Ich hatte gerade auch ein lustiges Lied, aber das habe ich schon wieder vergessen Oh, scheiße Und die nächste singt Chipmunks Das war der Debito Ah ne, der muss ja nicht Boah nen Pründision Der Benny, der muss jetzt Chipmunks Lied singen Chip, chip, chip Chip und Chap Chip und Chap Chip und Chap Oh, was ist das Chipmunks Lied? Lasst ihn die guten Lieder Mel Del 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 Delty We are the Chop slide Ch-i-i-i-m-u-m-k My friend Wir können ja mal Eniale gleichzeitig singen Tobi Hast du irgendeinen Wunschsong? Ja, Inja finde ich gut. Okay, dann sing los. Oh, der Dance muss noch ein bisschen länger singen. Ich kost gleich. Goldflakes sind so lecker. Oh, sie schmecken so gut. Fischbrauen. Ja, ihr könnt ja mal ein Lieder reinschreiben in die Kommentare, die ihr euch hier gewünscht hättet. Oh mein Gott, das ist teilweise einfach... Komm Peter, Blumenkohl am Pille-Mann, komm. Blumenkohl am Pille-Mann. War das ein Kinderlied von dir? Ja, ja, das hab ich geschrieben. Nein! Scheiße. Schick mal einen Text. Ine, minne, miste. Der Saraz hat erfischtet. Was? Wie wir alle daneben schießen. Gubidubidu, where are you? Sehr gut. Na komm, dann musst du mal wieder singen, glaub ich. Anni, doch nichts, ne? Ich bin von Carione. Debitur, Debitur. Gute Nacht, Debitur. Das war ja ganz gut eigentlich. Warum ist das an? Was? Was los ist euch? Noch mal. Eitel traut. Wind of change. Wind of change. Kann ich nicht. Oh, Mist, da geht der YouTube-Filter an, glaub ich. Ja, mach weiter. Plakadam. Willkommen die Fixposition von Fischbohnen. Oh, geil. Er spritzt so schnell. Wir verabschieden uns für heute. Ja, ich glaube, aber. Viel Spaß. Bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen. Oh mein Gott, ich hab Türi-Tost, ey. Bitte de-abonnieren. Es hat mir auch. Es folgt der Endscreen. Volle Länge des Liedes. Seht ihr bei mir auf dem Kanal. La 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 la. Tschüss. Oh Gott, bitte. Tschüss. Freund, ist ja nicht zu ertragen. Der ist ja noch nerviger als sonst. Wie kann das denn sein? Du hattest die Idee gehabt. Du hattest die Idee. Scheiße, tut mir leid. Aber es war auch nicht ganz lustig. Wir sehen uns wieder in der nächsten Episode. Halt die Fresse, du Willi. Tschüss. Ciao, tschüss. Jauza. Ja, eine kleine Gesangseinlage hier bei dieser Folge. Und Dennis singt. Oh mein Gott, liebe Freunde. Komm, ihr müsst jetzt noch ein tolles Lied singen. Sagen, hat hier irgendwer ein paar jaulende Welpen vergessen oder so? Ja, der Dennis. Das sind seine. Tschüss. Tschüss. Wer lacht denn da so? Das ist der Tobi, oder? Nee. Nee, das ist der Dennis selber. Ey, drück mal. Hau dir mal schnell gegen den Schädel, bitte. Sonst hört das nicht mehr auf. Danke.